Ja, moin Leute und herzlich willkommen bei Mix und Mastering mit Cubase 11. Heute, wie man einen Drumloop erstellt und zwar ganz leicht per Mausklick. Dafür blicken wir mal auf die rechte Seite und sehen einmal unseren Master Meter, unseren Control Room und unseren Medienblock. Unter Loops und Samples finden wir unsere Steinberg Cubase eigenen Sachen. Die sind im Lieferumfang mit dabei. Ob Afro Trap, Dancehall, Trap, Hip-Hop, Lo-Fi, Techno, House, Deep House. Wir wollen heute aber mit unserem eigenen Drumkit was anfangen und dafür gehen wir hier unter Dateibrowser und wenn du Anfänger bist, hast du deine Ordner, denke ich mal, deine Drumkits irgendwo hier in einem Ordner abgespeichert. Diese kannst du favorisieren und findest deine Ordner anschließend unter Favoriten, wie es bei mir der Fall ist, denn hier habe ich direkt Zugriff zu meinen Drumkits. Und wir holen uns jetzt das Camoro Drumkit ins Boot und fangen an mit der ersten Kick. Genau, nehmen wir mal die hier. Dann suchen wir uns einen Bereich aus, in dem wir das Ganze loopen wollen. Ich würde immer bei 3 anfangen. Mit der flachen Hand aktivieren wir den Cycle. So, mit Doppelklick ins leere Feld öffnen wir den ersten Take. Nochmal Doppelklick. Und schon öffnet sich die Piano Roll in klein unten. Wir möchten die aber zum Einspielen in groß haben. Deshalb öffnen wir das große separate Fenster und schon können wir anfangen, die ersten Blöcke zu setzen. So, das Ganze können wir mit der linken Maustaste markieren, halten die Steuerungstaste gedrückt und drücken dazu D. Dann haben wir das Ganze dupliziert. So, die erste Kickline ist ready. Ein bisschen schnell. Wir setzen mal hier unten das Ganze auf. Nehmen wir mal ein typisches Dancehall-Tempo 105, genau. So, und das Ganze machen wir jetzt auch nochmal mit der Snare. Holen uns einen Sampler dazu. Klicken ins leere Feld mit einem Doppelklick. Suchen uns hier eine Snare raus. Ich nehme jetzt mal die hier. Die passt, denke ich, ganz gut. Klicken nochmal mit Doppelklick in den Take. Öffnen das separate Fenster. So, dann holen wir uns noch eine Hi-Hat dazu. Ja, die ist so ganz schmackes. Zack, zack. So, wenn ich jetzt eine Hi-Hat-Roll bauen will, dann geht das auch ziemlich einfach. Und dazu suchen wir uns mal, ja, nehmen wir mal den Block hier. Den hauen wir weg. Gehen auf 64 und machen aus den großen einen kleinen Block. Halten Steuerungstaste und schon haben wir eine Hi-Hat-Roll. So, wenn man jetzt zum Beispiel eine kleine Schräge in den Hi-Hats haben möchte, dann markiert man diese. Sucht sich das Zeilenwerkzeug aus und schneidet sich hier eine leichte Schräge ein. Und schon haben wir eine perfekte Hi-Hat-Roll. Genau, und schon haben wir den Loop erstellt aus Kick. Hi-Hat, genau. Wir ziehen das Raster einfach mal bis 5, markieren alles, Steuerung D, so, und haben eine Loop-Erweiterung. Das Gute an Cubase ist, wenn wir jetzt in diesem Block, nehmen wir mal die Snare, so, wenn wir jetzt hier was verändern, bleibt dieser dennoch und alle anderen unverändert. Man muss also kein Unique setzen oder sonst irgendwas. So, und wir hauen jetzt hier zum Beispiel Steuerung D, doppeln. Hier, das machen wir mal groß. Das ist das zweite Hi-Hat-Take-Fenster. Dort verdoppeln wir einfach mal die lange Hi-Hat-Roll. Setzen die sogar ein bisschen nach unten. Genau.
So, um die Takes zusammenzukleben, holen wir uns einfach das Klebewerkzeug dazu, rechte Maustaste und kleben uns diese einfach zusammen. Und schon haben wir den ersten Drum Loop. Wenn wir jetzt einen Loop dazu holen möchten, das geht auch relativ easy. Und zwar holen wir uns jetzt mal einen Loop aus meiner Drumbox dazu. Drum Loops, Drum Loops. Ja, der hört sich doch nice an. Nehmen wir mal den. Suchen wir uns noch was von Need for Speed. Mal den Shaker. Und die Roll Snare. Genau. So, jetzt haben wir hier drei verschiedene Loops. Und diese können wir ganz einfach anpassen. Wir gehen hier oben auf das Pfeilsymbol, Größenänderung Time Stretch, markieren uns den Take, klicken den an und schon passt er sich ganz automatisch an. Na, manchmal muss man ein bisschen nach rechts ziehen. Genau. So, und fertig ist der Drum Loop. So Leute, das war's von mir. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Für die Anfänger viel Spaß beim Nachexperimentieren. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, dann lasst es mich wissen. Ich versuche, auf jede Frage einzugehen. In diesem Sinne wünsche ich euch einen wunderschönen Tag. Bis dann.